Musik Zum letzten Mal, Leute, dieses Jahr. Zum letzten Mal, dieses Jahr. Es bin ein Herz, den ich anlegen, wo war ich gleich verloren. So zerrlich und so satt in meinen Augen. So schüttet mir ein Foto, mein Herz wie keiner steht. Sie sah aus wie ein Stück Pizza. Sie sah unbeschreiblich schön. So schüttet mir ein Foto. Das ist ein Herz. Das ist ein Herz. Das ist ein Herz. Mit Rosenduft sogar. Und zwei Stunden später. Das ist ein Herz. Ich bin ein Herz. Das war ein Herz. Die da trotter, die in der dasure, die daaringtsировのは Ja, hey, hey, hey. Aaaaaaaahhhhhh Ich wurde nicht mehr süß, als sie mein ganzes Schall Und ich hause es ein bisschen, so große Jahr sein als der Schwein Ich war es so liebisch, weg ist mein Schaum Einfach mein ganzes Schatten, in der Zeit sie darf Sie hat immer schnell und Blüte Sie ist so leckend, denn vor die Schatt ist sie nicht gut Oh, ne sauerst noch mit ihr Becker, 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 Becker Ich wollte sie mein Bier verworren, natürlich nur im Scherz Doch ich brach damit zu faszin, ich steh das Herz Was denn das Mann hat gestorben? Sie sind dein Geschwanzer, ich tranz sie nicht den Namen Die Kluzinesen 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 Es könnte auch weitergehen Lass uns abstimmen, wer ist dafür, dass es hier zu Ende ist? Nein! Wer könnte sich vorstellen, dass man auch irgendwie einen Schluss ran bastelt? Nein! Auch Nein! Es wäre nicht möglich, als wir in offensten Die Kluzinesen Die Kluzinesen Die Kluzinesen Die Kluzinesen Die Kluzinesen Die Kluzinesen Dein Platz wird oben Es ist nie Platz Auf dem Friedhof ist nie Platz Aha! Aha! 2011. Die erste Wie ein Platz auf dem Vitorat! Nein! Nein! Aho! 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 Da grünen Sie diesen! Das Ding hat er auf! Puh! Das kann man das schlafen! Technik! Ja! Männer und Technik! Auf dem Vitorat! Wer das? Auf dem Friedhof war kein was? Kein Platz für! Dann kam der Friedhofswärter aufgewiesen mir und sagte, hier ist zwar Platz für Helga, aber kein Platz für... Helga und Bier! Ich muss zu, wie ich bewunderte ein bisschen sein Gespür. Für die richtigen Worte er sagte... Helga und Bier! Ja! Ihr wisst, wer diese Worte benutzt, ist ein Kavalier! Man sieht's an Wähler, an Gott und an mir! Und dann war noch dieses eine Lied, wir könnten es jetzt fortsetzen, wenn ihr wollt! Ja! Ja! Aber ihr wisst ja, wie das ist, wenn erst mal die Fitte und Bierlar wie gerollt! Aber jetzt sind wir erst mal da! Der Gott gab uns die spontane Idee dafür! Welche Idee wieder, welche Idee zu komponieren über... Helga und Bier! Ich überleg jetzt schon, ob ich mir das Morgen auf die Stirn tätowieren! Und dann haben wir das Morgen auf die Stirn tätowieren! Ich schlage die Erde und wir könnten sie meinen Täter wie die Ausstabe bitte einmal! Wir können auch Bier! Wir machen jetzt weiter, bevor ich die Geduld verliere! Vielleicht noch leise jetzt für Farid ein letztes... Wir können auch Bier! Für Farid ein ganz leises... Wir können auch Bier! Für Farid ein ganz leises... Wir können auch Bier! Sehr gut! Vielleicht einfach nur die Mundbewegung machen! Für Farid ein ganz leises... Wir können auch Bier! Was an Mundbewegung habt ihr nicht verstanden! Für Farid ein nicht hörbares... Die sagt zu meiner Freundin mal, ich komm jetzt! Nicht, dass die das gleich merkt, wenn die weggeschossen wird. Für Farin ein unhörbares... Die wissen, dass ich taub bin. Für Farin jetzt einfach mal nichts! Nicht wahr! Wir sind jetzt so, ich reize Witze gerne bis zu ihrem Ende aus. Du hingegen kriegst sie zu Tod und ziehst sie dann noch 20 Mal durch die Hauptstraße. Guck mal, guck mal hier! Mein Vater war früh in Dresden, auch bei ihm. Er sagte, so lange ein Witze! So, die waren stehen, komm nebenbei! Auf dem Friedhof! Auf dem Eintrei! Ein Embesbruder! Was? Exo, warum ist denn kein Embesbruder vom Friedhof? Den dreht ihr so? So, ne? De Martin! Dresden für Herrkely. Die sind jetzt sogar! Ja Er bringt's einmal mehr die todos listed, pine Gäge analeinander! Mein Gott gilt als virtuelle Treffen für Two-RЧ makes meine ihre Ihre话. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020